Hallo Leute und herzlich willkommen zurück bei The Walking Dead und ich bin ein bisschen niedergeschlagen muss ich ganz ehrlich sagen weil wir haben Dark zurück gelassen und er war ein guter Freund dafür haben wir Kali gerettet war es richtig war es falsch ich weiß es nicht hey Glenn I think I need to go to Atlanta yeah I got friends there and I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city sounds like nobody knows what's happening there when we left a few days ago could have gone either way I gotta take my chances I think you're making the wrong call maybe but I'd rather make the wrong call and no than make the right call and not I respect that you guys be safe we'll try what a fly a I think I do is Glänzt weg Das ist natürlich wieder ein herber Schlag für das Team Aber er muss tun, was er tun muss Tja Kenny vertraut uns wohl nun Können wir mit ihr auch sprechen? Nein, können wir nicht, schade Wir können mit Carly reden Carly wird ja sicherlich auch etwas zu sagen haben Wie geht's dir, Carly? Ich bin okay Du weißt, ich schätze Ich bin ja, ja Ich kann nicht stoppen, zu denken über Doug Wir könnten ihn nicht beschädigen, hätten wir? Ich glaube nicht, es passiert ziemlich schnell Ich weiß, es ist schade Wir haben uns gerade getroffen Und er war so ein... Es ist nur, dass... Ich glaube, dass ich ihn lief Ich bin sicher, dass er dich auch gefühlt hat Ich bin sicher, dass er dich auch gefühlt hat Ich bin sicher, dass er dich auch gefühlt hat Ha! Du solltest dich auch Ich glaube, ich würde lieber sein, dass ich allein sein Ich verstehe Ich verstehe Ich würde dir beide helfen Aber du hast mich erst Ja, ich habe Ich wünsche nur, dass wir beide es geschafft haben, du weißt? Ich auch, Carly Tja, Carly ist wohl auch ein bisschen Traurig darüber Dass Dark nun weg ist Ich glaube, die hatten Eine gewisse Beziehung zueinander Also Ich glaube, Dark war so ein bisschen Verliebt, wenn man das so nennen will Und so weit, was in diesen Zeiten möglich ist Oh, das Super Dinosaur ist Toast Aber du weißt, was? Er war nicht Oh, und dann... Hey, Duck, du willst es kühlen für einen Moment? Okay, sorry Ich bin sorry, es gibt nicht viele Kinder hier Nein, es ist nicht das Es ist... Ich wurde wieder aufgeholt Ich war da, aber Ich bin, und mein Walkie Talkie broke Glenn hat den anderen Oh, ich bin sorry Thanks Ich weiß, dass ich schwer sein muss Ich bin einfach schade Ich weiß, dass es keinen Sinn macht Aber es ist wie ich mit meiner Mutter und Vater Und jetzt sind sie weg Es ist weg Vielleicht können wir einen anderen finden Ich glaube, ich werde das einfach Ich glaube, ich werde das Lee, komm hier für einen Moment Hm, let me go deal with this Oh, man Clementine Another thing What do you want? You like my daughter? She's fine Fine, huh? Well, just fuck you, Lee Everett That's right I know who you are And I know you're a killer And you go near my daughter Or step out of line once And so will everyone else I know who you are And I don't give a shit About what happens to you But if anything happens to my daughter Or that little girl you've got with you You watch your ass Hey, Lee Do you have a second? My dad would be dead If it weren't for you That guy Doug is dead Because of me You can't be like that You're only one man I don't know We're lucky to have you I hope that's the sound of us winning this thing Me too This motor in's pretty damn defendable We block off the entrances with some cars Keep someone on watch We could stay here Until the military rolls through I actually agree with that plan Me too We got beds We got water And most importantly We got light They're worse places to call home Yeah, you're right You know, guys I think it's going to be okay I thought we'd be fine if we survived the walkers Never expected they'd starve us out I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak You don't know me anything, Carly How you doing, Clementine? I'm really hungry, Lee We gotta get food, Lee Soon Howdy I'm Andrew St. John We're from the St. John Derry It's beautiful I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Herschel's farm Something's coming, Lee There is going to be a war The walkers don't worry me as much as the bandits You fucked with us Now we're going to take moving on There's too many of them You've never liked my dad Kid back at the truck store Whenever we thought Kenny's kid was bit You went out of your way to side against him This isn't happening No more, please No more, please Lee, please Das war die erste Episode von The Walking Dead Also Staffel 1, Episode 1 Wie ist es ausgegangen? Übrigens ist mein Mikrofon eben umgefallen Deswegen hat das, war das, hat das so einen Krach gemacht Äh, Verzeihung dafür Ähm, ja Honesty Lie to Herschel Also das ist irgendwie nur halb übersetzt Fällt mir gerade so auf, aber gut Du und 63% von den Spielern waren ehrlich Ich war ehrlich zu ihm Who would you save, Doc O'Shawn Wem haben wir gerettet? Du und 49% von den Spielern haben Duck gerettet Sind nicht viele irgendwie Also weniger als die Hälfte Ähm, auf eine Seite mit Kenny stellen Du und 51% der Spieler haben sich auf eine Seite mit Kenny gestellt Also in der, äh, in dem Drugstore Wo wir uns dann gegen den Vater von ihr gestellt haben Ähm, Irene hieß die Übrigens, äh, die Frau, die, äh, gebissen wurde Oh, im Motos in da oben Du und 55% der Spieler haben die Waffe ihr nicht Haben wir keine Waffe gegeben Wir haben ihr die Waffe ja nicht gegeben Ich konnte ihr nicht richtig trauen In Zeiten wie diesen Darf man niemanden trauen Dago Kali Du und 76% der Spieler haben Kali gerettet Das war eine schwierige Entscheidung Vor allen Dingen Man hatte nicht viel Zeit Und Ich wusste wirklich nicht, wen ich retten soll Und es war eine schwierige Entscheidung Aber Im Endeffekt hab ich doch Kali genommen Nun gut Das war die erste Episode Von Staffel 1 Ja, genau Von Staffel 1 Die erste Episode Haben wir jetzt durch Und es geht direkt weiter In dem nächsten Video Na, wir haben jetzt erst 10 Minuten Ist aber egal Es geht dann direkt im nächsten Video weiter Mit Episode 2 Bis dahin Haut rein Macht's gut Auf Wiedersehen Und, äh, ciao Ciao